Ein Schotte, ein Deutscher und ein Japaner Ein Schotte, ein Deutscher und ein Japaner sitzen auf dem Steg eines Sees einer Kleinstadt. Irgendwo in Kanada. Es ist Mitternacht. Es ist ruhig. Es gibt keine Spuren mehr von dem Fest, bei dem tagsüber hunderte schwitzende Männer in Schottenrücken ihre Dudelsäcke und ihre schwitzenden Zuhörer quälten. Keine Spur, keine Becher, keine Tüten, kein ausgespucktes Hägges. Ordentliche Kleinstadtbürger haben alles still und leise bei Sonnenuntergang beseitigt. Nur in den Ohren klingt noch die schottische Nationalhymne nach. Das einzige Lied, das die 30 regionalen Dudelsackgruppen halbwegs beherrschten und alle 5 Minuten zu spielen begann. Zeitversetzt. Nun weht vom See eine sanfte, kühle Brise. Die Nacht ist lauwarm und ein Schotte, ein Deutscher und ein Japaner sitzen auf einem Steg. Der Schotte lässt seine Füße im Wasser baumeln und raucht. Der Japaner tut es ihm gleich, nur zieht er vorher seine Schuhe aus. Der Deutsche steht da und fotografiert in die Nacht hinein. Der Blitz zuckt kurz auf, wenn der Schotte versucht, auf den schmalen Holzplanken ein Handstand zu machen und wenn der Japaner es nachahmt. Ansonsten reden sie. Also eigentlich redet der Schotte, der Japaner nickt und lächelt, der Deutsche fotografiert und der Schotte redet. Von Frauen, von der gefährlichen weiten Welt und von Frauen. Etwas weiter vorn am Ufer liegen Yachten im Hafen. Ihre Bewohner reden auch und trinken und warten auf die ersten Sonnenstrahlen, um mit dem lauten Dröhnen ihrer Bootsmotoren die Kleinstädter aus dem Schlaf zu schrecken. Manchmal trägt der Wind ein Gläserklirren zu den dreien am Steg, aber bis auf das und den Schotten ist es still. Plötzlich lässt lautes Mädchen lachen, die drei Männer aufhorchen. Vom dunklen Hintergrund der Wiese lösen sich drei schlanke Körper, laufen über den hellen Sand und verschwinden wieder im dunklen Wasser. Das ist was. Vor allem für den Schotten, der jetzt nur noch von Frauen redet. Der Japaner lächelt und der Deutsche fotografiert. Der Schotte beginnt ein kompliziertes Lockritual, welchem nach einer halben Stunde voll seltsamer Laute, Rufe und Andeutungen ein gewisser Erfolg nicht abzusprechen ist. Doch die Enttäuschung ist groß. Die Mädchen sind um einiges zu jung. Außerdem tauchen auf einmal ihre Freunde auf, die sich beim Anblick der gefährlichen Konkurrenz nun auch schnell dazugesellen. Der kleine Steg ist überfüllt. Sechs Kleinstadtjugendliche, ein Schotte, ein Deutscher und ein Japaner. Der Schotte lässt sich vom ersten Rückschlag nicht erschüttern und versucht nun zumindest, den drei Jungs zu helfen, einen Stich zu landen. Das gestaltet sich derart, dass der Schotte Wasserspiele vorschlägt, bei denen die Jungs die Mädchen so viel wie möglich betatschen können. Nach einer Weile ist es den Mädchen zu bunt. Sie wollen lieber in Ruhe schwimmen. Der Deutsche und der Japaner können den Schotten überreden, den klitschnassen Steg zu verlassen und sich unter einem Baum an einen Holztisch zu setzen. Der Schotte zaubert aus seinen Taschen englisches Bier und deutschen Pfirsichschnaps hervor. Der Japaner hat ein paar Flaschen deutsches Bier, der Deutsche eine amerikanische Pepsi. Der Schotte trinkt und redet, der Japaner trinkt und lächelt, der Deutsche hat schon ausgetrunken und fotografiert. Schon nach ein paar Bier geht es dem Schotten nicht mehr um Frauen, nicht um die weite Welt, nein, von der Heimat erzählt er, der fernen Heimat, dem Land, das er so selten besucht. Aus gutem Grund, denn die Schotten sind alles hundsgemeine, brutale, fiese Arschlöcher, die sich nur prügeln, wo immer es geht. Als das Bier alle isst, der Deutsche Schnaps langsam zur Neige geht, ist sich der Schotte sicher, dass seine Landsleute die einzigen sind auf der weiten Welt, die noch Ehre im Leib haben, die noch zu ihrem Wort stehen. Und überhaupt ist ganz Kanada schottisch, denn die Kanadier sind so freundlich, weil sie von den Schotten abstammen. Allesamt, und die Schotten sind das friedlichste Volk der Welt. Die sind noch nie in ein Land eingefallen, im Gegensatz zu den blutrünstigen Engländern. Die haben ja auch die USA gegründet und man sieht ja, was daraus geworden ist. Der Japaner lächelt, dem Deutschen ist das egal, dem Schotten ist das nicht egal. Für den Deutschen ist Kanada Kanada und Schottland Schottland, für den Schotten ist Kanada Schottland und Schottland Scotland und Deutschland scheiße. Der letzte Schluck deutscher Pfirsich-Schnaps verdampft. Dem Deutschen sind kanadische Schotten und schottische Kanadier gleichgültig, dem Schotten nicht. Die Kanadier sind freundlich und friedfertig, weil die Schotten freundlich und friedfertig sind. Und um das zu beweisen, will er dem Deutschen ein paar in die Schnauze hauen. Der Japaner lächelt unsicher. Der Deutsche packt sicherheitshalber seine Kamera weg. Wie aus dem Nichts erscheinen zwei kleine, breit gebaute Männer in der Runde. Sie setzen sich einfach dazu und fangen an mitzureden, als würden sie alle schon ewig kennen. Es sind zwei Männer vom Schipwe-Stamm. Aus der Reservation vom anderen Seeufer. Dort, wo das riesige Casino steht. Sie sind Brüder und schon stark angetrunken. In ihren Rucksäcken lasten noch schwere Flaschen Honigbier, die sie gerne unter den Bedürftigen verteilen. Ein Schipfe redet. Ein Schipfe trinkt. Der Schotte redet und trinkt. Der Japaner trinkt und lächelt. Und der Deutsche fotografiert wieder. Der ältere Schipfe möchte seinen Arsch fotografiert haben. Der Japaner holt seine Kamera raus. Der Deutsche macht seine aus. Wie aus dem Tisch gewachsen, sitzt auf einmal noch ein amerikanischer Hippie-Penner in der Runde, der mit drogenfröhlichem Grinsen allen verkündet, I hate America, but I love my country, or the other way around. Er reist mit seinem Bike durch das Land und bettelt vor Fastfood-Leben. Am Wasser sind wieder Frauenstimmen zu hören. Etwas reifer diesmal. Der Schotte entscheidet sich, in voller Montur schwimmen zu gehen. Der Japaner nimmt sich noch ein Honigbier und rennt hinterher. Der Deutsche sitzt zwischen den Schipfe eingezwängt, während der Hippie einen Hopsertanz um sein Fahrrad veranstaltet und mehrmals hinfällt. Der jüngere Schipfe ist gerade mit der Schule fertig. Er ist Schlagzeuger und will einer berühmten Band beitreten. Sein Bruder ist alleinerziehender Vater, verkannter Künstler und arbeitet in einem Callcenter. Er hat schon ein wenig mehr getrunken und beginnt, den verlorenen Traditionen seines Volkes nachzutrauern. Wie der verlorenen Sprache, die sein kleiner Bruder im Gegensatz zu ihm perfekt spricht. Und er erzählt von Japan, dass er schon als kleiner Junge nach Japan wollte, in das perfekte Land, wo alle glücklich sind, immer fleißig und niemals unhöflich. Als ihm der Deutsche erklärt, dass auch die Japaner Probleme haben und dass dort ebenso ein Verfall der Traditionen herrscht, beginnt der 120 Kilo Schipfe zu weinen. Heulend rennt er im Zickzack über den Strand. Sein kleiner Bruder verabschiedet sich schnell und folgt ihm. Der Hippie-Biker ist so plötzlich verschwunden, wie er aufgetaucht ist. Der Schotte und der Japaner sind nicht zu hören. Vielleicht ertrunken. Der Deutsche ist allein am Strand. Er schließt seine Kameratasche und beschließt, ins Bett zu gehen. Es war eine lange Nacht. Ein Schotte, ein Deutscher und ein Japaner sitzen auf einem Steg am See einer Kleinstadt, irgendwo in Kanada, sagt der Barkeeper. Ein er ist allein am Strand. Eine coeика La s sebelum des Jahresneografـcom mit der Schweiz, ist ja egal. taxes und reinsch Bry , zehn Jahre alt, im Kanada, sagt der Barkeeper. Alle gehen da!